Mit weißen Wolken Sommertag, wie himmlisch du mich überblühst, Es neckt der Wind mit laum Schlag, die Sonne wandelt hoch und grüßt. Im Lindenbaume fällt und steigt der Biene dunkler Glockenton, Gezieferwebend mich umgeigt, so hör ich's tausend Jahre schon. Und wie die Wärme jubelnd schwillt und flimmert über Feld und Au, Da fahr ich mit der Erde mild und golden in das Himmelsblau.